Ja, hallo, ich bin der Jan Gaffner, ich bin 25, ich wohne in Faulensee und ich erzähle dir heute etwas über die Liebe Gottes, die stärker ist als alles, was du jemals erlebt hast. Ich habe, seit ich 16 bin, bin ich auf der Suche nach der Wahrheit. Und ich habe zuerst in der Esoterik gesucht. Das heisst, ich habe mit relativ harmlosen Sachen angefangen, mit autogenem Training, mit Akupunktur, Akupressur, die scheinbar harmlos sind, die aber ganz klar Türöffner sind für gewisse Geistwesen. Und ich habe mich immer mehr mit dieser esoterischen, spirituellen Welt befasst, bis ich selber habe gesundheitliche Probleme bekommen. Und letzten Herbst habe ich jemanden getroffen, eine Frau, die ich seit meiner Kindheit kenne, die schon ein bisschen älter ist als ich selber. Und sie hat mir von Jesus Christus erzählt. Und wir haben 5 Stunden geredet zusammen. Und ja, sie hat einfach mir erzählt, was Jesus für uns da hat. Und Jesus ist ja auf die Erde gekommen, für uns wieder mit Gott zu versöhnen. Er ist ja gekreuzigt worden und am dritten Tag auferstanden. Und das musste passieren, für dass wir wieder dürfen Beziehung haben zu unserem Schöpfer. Und als ich Jesus Christus habe angenommen im Gebet, habe ich gemerkt, da ist so eine Kraft gekommen, so eine Freude, so eine Liebe, so eine Begeisterung. Ich habe gemerkt, ich bin angekommen. Ich habe gemerkt, ich muss nicht mehr weiter suchen. Ich habe gemerkt, hier ist meine Suche zu Ende. Und seither brenne ich lichterloh für den Jesus. Ich weiss, dass er mir alles schenkt. Und ich habe alles, was ich brauche. Ich brauche keine spirituellen Erfahrungen mehr oder so. Weißt, wo ich früher so anziehend habe gefunden. Sondern stattdessen habe ich jetzt Frieden im Herz. Und das ist so viel wert. Und ich empfehle dir, lebe mit dem Jesus. Lade den Jesus in dein Leben ein. Du wirst nicht enttäuscht sein.